Jo. Ah. Sind wir im Labor unterwegs oder was? Hallo und herzlich willkommen zurück bei Abiotic Factor mit Aui. Der Grillmeister übrigens hier. Ja, Grillmeister, das haben wir jetzt noch schnell basteln können vorher. Ja. Ich hab das hier. Ja, die Keule habe ich schon verputzt. Die braucht dringend. Ah, es ist fertig. Wie viel Nahrung hast du? Ich habe etwa halb voll, weil ich vorher noch gestorben bin. Also vorher Ja, vor noch nicht Hunger? grad unbedingt. Ah. Ich bin jetzt wieder gut gesättigt. Einfach nur ein bisschen benebelt wegen der Radioaktivität. Und Biomüll kann man nicht kochen dafür. Keine Ahnung, man kann es ausprobieren. Aber ich bin nur halb voll jetzt. Ich habe jetzt eine ganze Keule, ganz viel Fleisch gegessen und bin trotzdem nur halb voll. Ja, das ist auch ein bisschen, leider ein kleiner Nachteil oder Schwachstelle noch dem Spiel. Aber immerhin, wir haben es herausgefunden, wir können Fleisch brutzeln. Ja. Also, du brauchst eine Pfanne übrigens. Ja. Nein, Biomüll ist nicht zum Kochen. Ich kann jetzt gerade die Pfanne mit. Schade. Auf Obwohl jeden Fall, das hier ist anscheinend nur für Sushi oder so irgendetwas. Wir können hier Fischzubereitung. Ja, warte, ich zeig's kurz. Ah, warte mal kurz, die ist Speisezubereitung. Ja, man kann Koch Tresen anwählen, man kann Fischzubereitung anwählen und Speisezubereitung, aber ganz ehrlich, ich habe keinen Plan. Das ist normal Table wie alle anderen. Höchstens Wasserflasche vielleicht, oh, das kann man sogar mal machen, schnell. Aber das kann ich an einer Werkbank ja auch machen, das habe ich ja nicht extra da müssen machen. Ich könnte irgendwo Wasser holen, im Toilet zum Beispiel, wahrscheinlich. Naja, ich glaube, Patzke, wir gehen zuerst mal ins Gym. Dort war ja auch eine Person versteckt, wenn ich recht entsinne. Hast du alles weggesoffen? Schau, Sorry, ich war durstig. So ein bisschen Radioaktivität am Morgen macht halt ein bisschen durstig. Ah, ich muss nicht pieseln, okay. Ja. Musst du auch noch auf die Toilette? Okay, warte mal kurz, dann gehe ich auch mal Nein. schnell. Aha. Nein. Okay. Ich versuch dir mal zu folgen, weil Dann warte mal kurz. Gym. Da müssen wir übrigens auch noch durch. Fahrt hier geradeaus. Da geht's um die Rezeption. Da waren wir noch nicht. Aber zuerst mal hier. Boah. Auf jeden Fall, ich hatte irgendwie die Arachnide Modus drin, aber bis jetzt sehe ich noch gar nichts. Halt, nein, nein, nicht da lang. Also ich hoffe einfach mal, wir könnten irgendwie, es gibt mal ein Update, da können wir uns gegenseitig Hello? irgendwie sehen, wo wir sind. Ja, das ist schon. Ah, hier. Ah. Weil jetzt hat vorher Erdgebebt und vor ganz kurz auch noch. Is there a human out there? Kurz, ne? Haha! Hey, also, guck, also ich hoffe, spricht sie es gleich nochmals mit mir. Sie sieht einfach so creepy aus. Ja? Okay, dann rede ich mal mit I ihr. thought this Ah, might be a ich weiß, safe der place to Rucksack wait übrigens. until they sorted Das this ist nicht. out. Whatever Ja, this Rucksack is. macht Ei. Looks like I was wrong. That useless rent-a-cop in the plaza said to go through manufacturing, then head for the surface tunnel, I suppose. But that's a whole sector away. If they think I'm walking all that way through their toxic machine shops, they can think again. Johnny, aber Okay, das ist nicht sie. Energiezellen sind. Ich brauche Energiezellen für den was? Gabelstapler, der die Sprengtür zu Manufaktur West stützt. Vielleicht weiß jemand im Bürosektor, wo ich welche finden kann. Bürosektor. Oh, das waren wir doch beim letzten Mal. Oh, Ja, wo sind da wir? ist Wieder dorthin zurück. Warte mal kurz. Ich finde nur, wenn ich von Gegnern wegsäckeln muss, der Weg. Nein, genau das. Ah, ist schon mega dunkel. Auch wenn wir jetzt. Ja, Taschenlampe ist ja demnächst auch wieder. Ah, muss ich auch gehen aufladen. Nachher. Das ist, ich glaub, sogar gerade irgendwo da, gell? Ja, da. Ja, gleich hier. Das ist wenigstens noch ein Vorteil, aber du kannst eben nicht bei Nacht aufladen dann, ne? Ja, kein Strom ist. Glaube, Büros sind da oben, oder? Ja, weiß nicht, glaub schon. Steht da? Okay, läuft da vorne rum. Naja, aber das ist ein kleiner Nachteil. Jetzt kurze Unterbrechung gerade vorher gewesen. Bist irgendwo abgebogen und ich hatte schon nicht mehr, ich so, ja, hä, wo bist du jetzt wieder? Und jetzt habe ich gerade gesehen, du laufst da vorne links hoch, aber Ja, ist etwas nicht richtig hier. Ist das jetzt vorne? Allein hier glaube ich. Oh, was war das? Knurren. Du, keine Ahnung. Ja, Wo bist du, Fatzki? Data Farm, oder nein, was ist das? Wir kommen wieder zurück zum Pool. Ja. Ich glaube, hier war doch das Büro. Cafeteria, Rezeption. So, Schnauze! Ihr blöden Mistviecher, ja, was hier jetzt noch zwei Stück Fleisch zum Zerhäckseln. Zum Mitnehmen. Bist du nur mit dem Puls, oder was? Nein, bin ich beim Pool? Warte mal kurz. Noch jetzt den Gang auf. Wie das Zentrum? Einmal bei mir lagt's gerade ein bisschen. Oh, bist jetzt durch den Okay, ich bin hinter dir, Fatzki. Gang. Ah, Okay, hier ist zwei Stück Fleisch zum Zerhäckseln. Das Fleisch. Nom, nom, nom. Ah ja, genau, was noch ein Nachteil ist, wo man, glaub ich, auch nicht leider einstellen kann, ist ja bei so Gegnern muss man halt, tun ja beide mal draufhauen und wir haben ja natürlich Friendly Fire, also Friendly Fire ist an. Also wenn ich aus Versehen auch würd, auf einen Gegner schlagen und ihn noch nebenbei treffen, bekommt er wieder natürlich Schaden und dann noch recht mühsam zum die zu verbinden oder so. Und das ist auch noch ein Nachteil. Ich weiß jetzt nicht, ob, ich glaube, kann man auch nicht einstellen, leider. Ja, auf jeden Fall, die Armbrust ist ziemlich scheiße für mich. Okay. Weil ich halt ein schlechter Aber Schütze bin. Und mit dem Controller spielst du, oder? Clearance insufficient. Nein, ich bin Controller. Damit zumindest auch noch Strom, aber ich glaube, das wird auch nicht. Ah, nein, das ist gar nicht hier. Das ist ja die Manufactory. Wie komme ich da hoch? Aber warte Ja, mal, ob da hoch. ist auch noch. Gut. Try level 3. Ah, das ist da, wo man die Energie braucht. Energy Research Team. Ah, Was? Wiederholen der Unterhaltung sprechen. Okay, reparieren. Benötigt Gegenstand fehlt. Energiezelle erforderlich. Wir haben doch aber eine Energiezelle mal irgendwann eingesetzt irgendwo. Die jetzt noch mal rausholen. Oder ist das etwas anderes gewesen? Naja, jedenfalls, ich gehe mal zurück. Ja. Da gehen wir mal in die Rezeption. Ah, wo war das? Das ist. Da waren wir. Wo ist aber die Bürogebäude? Optimalfall steht irgendwo Office dran, aber. Ah, und falls wir mir gerade gesehen, dass das Bild ein bisschen kriselig wird, das liegt daran, weil ich jetzt Bioabfall, also radioaktives Zeug dabei habe. Auf einmal, hier ist etwas ein Biolabor. Lagere ich gerade schnell. Das jetzt kann ich schon wieder aufhören. Suchen wir schnell den Weg. Aber Irgendwo da war habe ich doch. Habe ich doch auch noch Sachen angelegt. Mal noch schnell. Weil eben die Karte ist absolut unnütz. Welche Karte? Unter J. Ja, eben. Doch. Ja, eben. Was auch immer das soll sein. Also man muss ja schon an den. Aber auch die Karte bringt mir nicht wirklich viel. Warte mal, Level 1. Yep. Office Sector. You here. Manufactory West. East. Ja, das bringt mir auch nichts. Die Cafeteria. Ja, Antwort wahrscheinlich eher der Manufactory West. Richtig. Tram. Tram. Tramstation, da geht's zur Security. East. Nein, was Tram müssen wir nicht. Also eben, da muss man immer die Map mitnehmen, aber auch das, naja, bringt nicht wirklich viel. Ja, bei mir kriselt es immer noch. Ich hab doch, ah doch, jetzt habe ich wieder etwas Radioaktives mit dabei. Naja. Ah, übrigens, Watzki, guck mal, er kann hier noch tauschen. Hier kannst du eine Dose Getränk gegen Bohnen austauschen. Ah, okay. Ich hab's mal gesehen, aber noch nicht gewusst, was ich damit anfangen soll. Aber ja, das ist schon mal interessant. Entschuldigung, ich musste gerade niesen, ich hoffe, ihr habt es nicht gehört. Ein bisschen. Aber es hat jetzt auch ein Viech im Spiel können sein, das hat etwa gleich getönt. Ah, warte mal kurz. Gehen wir doch mal zurück zum Pool. Ich glaube, dort ging es weiter. Ah, warte schnell. Ah, da kann ich keine Map. Okay. Warte, ich komme hinter dir. Okay. Ich weiß, die Armbrust ist einfach momentan nicht so gut, so geil, weil ihr ganz die Hände zittert. Ja, das tut sich ja auch noch irgendwann verbessern, indem öfter schießt und so. Computer, den Computer könnten wir eigentlich auch theoretisch zerstören. Ja. I'm a little thirsty. Ey! Weiß nicht mal, ob das Schild etwas bringt. Okay, Also auch das man Schild muss einfach, schon rechtzeitig- blocken. Wo ist das Zeug jetzt angestellt? Weiß ich jetzt nicht. Oder hat gar nicht gegeben. Ich glaub gar nicht. Das ist die Rezeption. Nein, hier ist sie wieder komplett falsch. Ja, warte, kann man auch nochmal aufladen. Ah, Mist. Nein. Was ist das? Doch Das auch. kleine Ah. Vieh ist einfach zu klein. Ah ja, doch, Schild bringt doch. Mein Messer ist jetzt aber auch bald kaputt. Das müssen wir irgendwie schleifen. Oh, das ist eine Falle hier. Ja, Reparaturwerkbank haben wir noch gar nicht. Du bist. Warte kurz, ich bin da. Ah ja. Jetzt hier crouchen, Watzki. Ich möchte nicht wissen, was passiert, wenn du da durchläufst. Ich weiß es nicht. Ja. Gar nichts. Au. Aber wieso so hoch? Keine Ahnung, ey, was hier sind die Bürogebäude. Ui, ah. Oder bin ich einfach zu klein? Mist. Alles nehmen. Wenn die Armbrust gegen größere Gegner einsetzen, das geht, klappt, wäre, glaub ich, besser. Ja. Ja, ich glaube, am einfachsten gerade aktuell bei denen ist Schild, dass sie dran springen. Nein, Watzki, pass auf. Ja. Oder Netz halt machen, aber extra Netz herstellen, weiß ich nicht. Oder, oh, wieso kann man nicht Taschenlampe und? Wir brauchen jedenfalls einen Amboss. Ah, hier gibt's aber Toiletten. Okay. Und eine Leiter noch? Wer hat hier neben den Toiletten eine Leiter gebaut? Spannend vielleicht. Watzki, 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 warte mal kurz. Ich möchte zwar jetzt das nicht herausfordern, aber kannst du kurz meine Schüssel benutzen? Ah, genau. Oh, ich muss jetzt unbedingt. Oh, ja, oh, ich muss da. Oh, warte. Kann? Oh. Hm. Nein, das Minispiel meine ich. Bist du schon dran? Nein, ich muss nicht. Oh. Oh. Was ist das für eine Decke? Hm. Ah, wer war das? Ah, da gehen sie raus. Ich bin gerade da voll drin, mittendrin statt nur dabei. Ah, okay, kommen sie rein. Ah. Wenn, haben sie Hunger? Ah, du musst. Hä? Nein! Nein! Was für eine Sorry. Kopie tut! Rieche den Gestank! Ah, schau, da ist noch ein Rucksack übrigens. Oh. Du musst den einfach ausrüsten, oben in Dings. Dann hast Ich will eine Taschenlampe, warte mal kurz. Brauchen wir noch Taschenlampen auf Reserve? Ja, nein, eigentlich nicht. Höchstens wahrscheinlich, wenn ich als zweite mitnehme, wenn jetzt Gerade nie kannst du laden, vielleicht der Art, ja. Jetzt habe ich eine ganze sechste Reihe dazu bekommen. Geil! Ja, für den Anfang schon mal. All das, was du jetzt nicht einsammeln kannst, kann ich jetzt. Das ist noch schnell nicht trinken, genau. Aber das sind doch die Bürogebäude, oder? Das ist doch richtig. Ja, unten. Wirklich Ah, ja. nicht. Kann ich das jetzt treffen? Wo kann ich mir jetzt nochmal Seil und so herstellen? Das ist jetzt mal meine Frage. Achtung, rechts. Ich hätte getroffen. Wow. Ah, ich sehe nichts. Ah, großes Viech. Das triffst du besser. Gut, das ist schon Marsch. Ja, jetzt müssen wir nur noch das Messer haben, da können wir die jetzt filetieren. Warte mal kurz, war hier nicht noch hier? Schnapp dir die Keule, die bringt dir sehr viel, bringt zwar nicht sehr viel mehr Nahrung, aber. Biermüll. Wollte mir jetzt aber nochmal können, die. Ich will schauen, wenn ich nochmal in Crafting Ding reinkomme. Also ich habe so eine Pfanne genommen, noch ein Messer, ich kann das auch filetieren. Ah, Crafting, C wie Crafting, da kann ich. Wo sind die Seils Dingens gewesen? Da, Wurfnetz meine ich. Machen wir so drei. Für die Kleinen mal praktisch. Ha! Er ist endlich mal getroffen! Was? Nicht getroffen, Schnaps gesoffen. Was, der Topf ist am Arsch, ist einfach leer. Okay, Messer 2. Ah ja, genau, Trinkflasche. Shit, hab ich jetzt auch vergessen. Ja, vielleicht hat sie ja Wasserspende irgendwo. In einem Bürogebäude ist doch immer Wasserspende. Ja. Einfaches Manko, kriege ich keine Pfeile zurück. Okay, ah ja, das ist blöd. Ah, Inventar voll, natürlich. Auf jeden Fall, wir müssen jetzt irgendwas noch einen Amboss finden. Oh, der schön alte, wie heißt halt? Hm? Bildschirmschoner. Mit einer schönen. Ah ja, der mit den Rohren, ja. Ja. Da. Welche schüchtige Grafiken. Übrigens, mein Inventar ist mal wieder voll. Wer hätte das gedacht? Stirb! Aber Biomüll kann man leider nicht essen, oder? Nein, das ist. Ich weiß jetzt gar nicht, für was es nochmal genau war. Aber sollte jetzt hier nicht irgendwo ein Typ sein, den wir finden müssen? Ja, also die eine Quest ist jetzt gewesen, dass es ja, einer sollte wissen, was die Energiezellen gibt, aber ich weiß jetzt nicht, ob beim Stapler selber schon war, wo man das gesagt hat, aber Nein, der weiß es ja auch nicht. Sind wir genau mit. Oh, hübsche Aussicht hier. Auch das Büro muss man mal richtig schön zerlegen, hä, mit den ganzen Computer. Ja, müssen wir bessere Waffen haben und zum anderen brauchen wir die Waffen ja noch zum Kämpfen. Ja. Okay, Fatzki, wo bist du? Ich stehe Hinten. auf dem Tisch. Ja, ich hatte gerade irgendwo sehr komme. Bei dir. Wo? Was willst du? Ah. Komm mal, Fatzki, da kriegst du eine hübsche Aussicht. Oh, es laggt wieder. Einen Moment. Oh. Bin ich jetzt wieder. Hä? Das war jetzt komisch. Ja, wo bin ich jetzt? Keine Ahnung. Ah, hier da. Ah, hier. Komm mal. Guck mal hier nach draußen. Wir sind doch hier eigentlich unter Erde, oder nicht? Guck mal, all die Stalaktiten. Mhm. Die schön herunterleuchten. Das sieht doch hübsch aus, hä? Ja. Und man kann davon ausgehen, dass wir dort überall noch hin können. Irgendein ist. Ah, Ah, ich habe wieder ein bisschen Dollares gefunden vorher, aber. Na, du Was? Kleines. Sack Erde. Aber ich glaube, bald schon wieder zurück. Das Zweck. Ja, wegen Nahrung und alles. Sack Erde. I, Sack mit Exkrementen. Könnte ein guter Dünger sein. Also können wir wahrscheinlich später noch irgendwas anbauen. Ich habe eine Bleiweste. Warte mal kurz, kann ich das ausrüsten? Wohl schon. Schon ein bisschen ansitzen zum Ausruhen. Ich habe jetzt einfach 8 Kilogramm Gewicht jetzt momentan rumtragen. Oh. Jetzt habe ich nur noch ein Slot frei. Weiß gar nicht, was wir letztes Mal für ein Geschiss hatten, wegen dem einen doofen One of the most Sofa. Interesting aspects of the 173's life Wieso? Cycle is how Es hat doch rapidly it überall evolves. welche rum, wo The man high mit energy kann. Conditions of our universe compared to the torpid energetics of Antiverse 2 appear to accelerate their growth immensely. It's humbling, if not a little Kann man uns zwar hier frightening, to watch hinlegen, life forms aber alter so quickly. da kommen auch die The explosion Monster, of vielleicht werden wir noch Antiverse flora in angegriffen. reactors was far from an isolated event. It goes to the very nature of life in that realm. Aber wo ist der Typ? Wir müssen doch irgendjemand finden. Leuchte mal hier. Geht nicht? An auftreten. Ja. Aha. Mist. Müssen wir dann einfach nicht ins Office? Oder? Ich meine, I'm ravenous. Moment. Ich habe Heißhunger. Ah, das hast du jetzt gerade Muss gesagt. ich mich noch säubern? Was ist das für ein Übergang? Okay. Ja, kommt da hoch? Nee. Kitchen! Ist alles hier versperrt? Wahrscheinlich ist das hier das Büro oder die Rezeption gemeint. Ja. Ja, aber jetzt ist es schon ein bisschen blöd, ja, jetzt wieder kurz weg. Und will ich etwas haben looten. Und natürlich ist komplett in anderes Spiel mittlerweile schon. Ja, ich bin jetzt wieder im Büro. Du bist wieder nach oben. Nach oben war ja gar niemand. Ach, nicht mit. Okay. Ja, ich Was glaub, hat er muss eh mal zuerst zurück. Nochmal zum Sachen abliefern. Ah, schau da was. Ah, ich bin verdreckt. Ich muss mich noch waschen. Ja, das ist schon klar, oder? Ahoi. Füll Wasserflasche. Yes. Könnte man Also eigentlich auch das mitnehmen. Fleisch. Wollen wir eigentlich Wasserspender mitnehmen? Also ja, okay, hat nicht nur 2600 Milliliter drin. Aber eigentlich könnte man bei uns anstellen. Was ist das jetzt für ein Sound? Bist du jetzt irgendwie? Nee, das war ich nicht. Ich nehme mal kurz Blei mit. Ah, da vorne sind die Stumpfe Nahkämpfer. Nahkämpfer. So, mein Messer dürfte jetzt. Ja, mein Messer ist kaputt. Ja, eigentlich vorher kann ich es wegschmeißen, weil wir eh kein. Ich hab voll nein. Wir haben zwar noch keine Ja, wir brauchen Reparatur. irgendwoher einen Amboss, da könnten wir das herstellen. Komm mal her, mal, kleines Viech. Was hat da? Ethanol. Okay, und Salzsäure. Willst du das mal trinken? Hast du Durst? Nee, da hab ich gerade Wasser getrunken. Aber hier Some oben war ja auch water would be niemand. good. Bratpfanne. Braucht man noch eine Bratpfanne? Nicht, oder? Na, ich glaube, die kann man mehrmals verwenden. Ja, muss mir nicht zeigen, dass ich einen Talentpunkt habe, eh, also das besser haben. Ich habe da eh nichts gemacht. Also das tut sich ja alles verbessern, indem man es macht oder benutzt. Mehr Sprinten, sollte ich mal wieder ein bisschen Fitness machen. Oder habe jetzt alle gar nicht gerade das Messer gut. Da nicht gerade täuschen. Aber eben, wenn wir einen Amboss haben und da fehlt noch irgendwas, dann könnten wir dann eine Reparaturwerkstatt herstellen. Okay. Aber eben, Beutetasche? Hast du mal. Bist du gestorben? Ist da jemand gestorben bei uns? Verdorbenes Essen. Hä? Okay. Ist der Ah. mitgenommen? Also jetzt bleibt nur noch die Rezeption übrig. Das ist, Oh. glaub ich, das Einzige, was wir noch nicht durchgecheckt haben. Weil eigentlich ne, Snackautomaten unendlich Sachen drin eigentlich, oder? Ah, Ah, ist wieder Nacht. jetzt können wir eh nichts mehr kochen. Ja. Warte mal kurz. Ha! Erledigt! Storage. Ja, dann mal mit. Ich habe keine Ahnung, wo zurück, aber versuch mal zuerst zurückzukommen. Naja, aber Sofas hat ja eigentlich genug im Spiel. Man hätte einfach Neues holen können und das ansetzen, aber mich da grad beleidigen, dass ich da das dummes Zeug auseinander. Ah, warte. Ja, Fatzki. Das konnte man damals noch nicht wissen, aber ich habe etwas einen Rucksack gefunden. Der kannst du ausrüsten. Also ich habe Ja, da, ja Slots. da bei den Schließfächern. Ja, werde ich, glaube, nie finden. Dann komm einfach zum Pool, dann in die Schließfächer. Okay. Aber ich habe. Also kann man jetzt mehr halt mehrfach? Nein, ich habe ja einen an, also. Höchstens haben wir halt mehr Platz. Ah! Ah, stimmt. Jetzt muss ich aufpassen wegen der Robis. In der Zeit noch ein paar. Mist! Nie. Du hast schon eins, okay. Hast du dafür 6 Slots? Ja. In der Nacht kommen immer dort die Orbs raus, wo man kann man ein bisschen gehört, wo so eine Melodie machen. Aber was Ja, genau die bringen, wissen wir noch nicht, glaube ich. Auf jeden Fall für das Bett. Ah, vielleicht für den Staubsauger. Vielleicht ist Staubsauger dafür. Ah, ja, stimmt, ein bisschen auch. Also man kann sie auch so einsammeln, aber ich glaube, ich weiß nicht, ob es mir was bringt. Nein, das bringt wahrscheinlich gar nichts. Ich brauche einen Ah. Staubsauger. Das war der Robi, aber kein Bock auf dich. Ist auch wieder rein. Ja, aber weil da heißt jetzt wirklich nur, die Hand wischt durch das Ding durch und es löst sich auf. Vielleicht muss man den Fleck weg 2000 haben. Aus Luigi's Mansion. Oder mit einem Kollege. Habe ich etwas zum. Das heißt ja nicht, was ich mit denen muss füttern. Da, komm, nimm. Ist das nicht? Ja, jetzt, komm jetzt. Ist ein bisschen radioaktiv, aber wenigstens essen. Du. Ja, aber trotzdem, wo finden wir Amboss? Da kann wenigstens eine Werkbank mit Strom herstellen. Und Bett. Oder kann man den auch einfach herstellen? Irgendwo. Kann ich da irgendwo laden? Wo ist der Changer? Wo ist die Batterieladestation? Wo ist sie? Wo ist sie? Nein, jetzt ist leer. Man könnte aber auch ein provisorisches Bett bauen. Dafür bräuchten wir jetzt, glaube ich, nur ein großes Sofa. Ah, ja. Nein, ich wüsste, wo es ist. Ja. Und ich weiß, wie man es auseinander nimmt. Eben nicht. Ja. Auffetzen Holzkohle. Wo bin ich jetzt? Hilfe. Sorry, dass man bei mir einfach gar nichts sieht. Ah, ich bin zurück, okay. Aber das Spiel ist auch mega dunkel, wirklich dunkel und. Warte, ich kann was so machen. Wo haben wir Holzbretter? Aber ich kann die jetzt nicht stacken, weil der alte schon ein bisschen abgelaufen ist. Nehmen wir das schnell raus und das und das schnell. Ah, Kann ich das auch aus dem haben wir keine Inventar? Wir haben keine Holzbretter. Scheiße. Doch, da sind sie. Okay. Ja, ist auch schon fit. Hey, was ist mit dem Sofa passiert? Das Sofa, das hast du wahrscheinlich wieder zusammengebaut. When did I last Here at the sleep? Gate Cascade Research Facility, safety and security demand we take our primary power network offline at night. All major power outlets are shut down, as well Die as most Bretter kann ich auch pathway nicht. lighting. However, if your research Stacken, or ja. Study requires a source of energy during nocturnal hours, protocols permit the use of approved battery and electrical storage systems to power your projects when the lights go out. Schnauze. Oh. Oh, vorher, also Blaupause hat es besser ausgesehen als jetzt. Sector is under precautionary security measures. Please remain in place and wait for security. Hätte ich mal. Also, Evers, das müssen wir erstmal ein bisschen. Was machst du? Was? Was machst du? Nicht, nicht. Was heißt vor kann? Oh, ich soll reparieren. So, jetzt kannst du Toll hast du ausschlafen. Toll hast du das Bett gebaut. Mit den Bücherstapeln da. Tja, ich bin ja ein Genie. Ah, muss es immer das Minispiel sein. Ja. Ah. Ich finde, Vor das allem, könnte man auch abschaffen. So wie müde man wird, so wie schwieriger wird es, gell? Ja. Ich sag, jetzt ist schon vorbei und sonst müssen wir noch länger. Naja, ist nett, aber müsste jetzt wegen mir nicht damit trinken. Ah, okay. So, sauber. Wasserflasche kann man ein paar Mal nutzen. Die ist gar nicht mal so schlecht. Kann man vier, Jetzt fünf aber ein Mal bisschen was nutzen. brutzeln. So, mal zuerst schauen, was man so herstellen kann. Oder ob ich was sonst brauche. Rüstigmäßig zum Beispiel. Kissenbrustpanzer habe ich, glaube, mal gehabt, aber ist schon wieder kaputt gegangen. So Zeug, Entschuldigung. Das habe ich Aber eh jedenfalls, nicht. das Essen steht auf dem Herd. Okay. Ja, besser als umgekehrt. Was der Herd steht auf dem Essen? Warum nicht? Ein kleiner Moment. Getting peckish. Ah, schade. Ich kann Paui keine Delikatessen anbieten. So, schnell die Taschenlampe auffüllen. Das Gute war jetzt noch, ich muss jetzt die Wasserflasche wieder füllen. Warte mal, ich mach die mal da hinten rein. So, Das jetzt ist die kann ich besser kochen. Ah ja, ich hatte noch etwas. Stimmt. Du kannst besser kochen. Da ist eine Stufe 2. Was aber auch nicht so viel bringt. Weil eben die Nahrung bringt eigentlich fast gar nichts. Ich meine, du kannst essen, aber du bist nicht mehr satt davon. Ja, warte mal, komm mal zu mir, ich hatte noch was. Sack mit Exkrementen. Oh, das wäre aber nicht nötig. Okay? Für das, für mich bei Cat Quest 3 jedes Mal gesammelt hast. Bei mir auf dem Channel. Schau vorbei. Ja, kann ich trinken. Ja, Ich bin jetzt momentan, ziemlich hungrig. Momentan ist es ein bisschen ermüdend, das Spiel, weil man jetzt schon ein bisschen feststeckt, fast. Also es fühlt sich so an. Man kann schon vorwärts, aber langsam. Nein, wir kommen ja jetzt gar nicht vorwärts. Wir brauchen immer noch die Energiezelle, wir brauchen den Typ. Ja, also warte mal. Was ist mit der? Die kann man nicht verwenden. Wir haben doch. Woher haben wir die gehabt? Haben wir die wirklich gefunden gehabt für die eine Tür I'm da? going to wait here. It's not safe out there. Warte hier, da draußen ist es nicht. Was? Also ich mache alles mal so Fleischzeug in den Kühlschrank. Ja. Was du brauchst. Warte mal, da kann man doch gerade machen, oder? Stromgehäuse, ist das nicht das schon? Ein spezial angefertigtes Netzteilgehäuse, das für die Herstellung von Elektronik mit Strom benutzt wird. Müssen wir es auch selber wieder herstellen? Ja, ich weiß nicht, das ist das, was du bei der Tür eingesetzt hast, aber eigentlich ist es ja schon. Also für mich Mach nicht. mal. Ja, wir haben zu wenig. Wir müssen ein paar PCs schrotten. Ich gehe glaub gerade noch einmal schon. Okay. Ah, aber da steht ja eindeutig, finde jemanden, der weiß, wo die sind. Aber keine Ahnung. Ja, vielleicht ist es etwas anderes, vielleicht ist es aber auch das. Weil für mich ist das, naja, selbe Fragezeichen. Und war komisch, wenn man es nachher nicht mehr benutzen muss. Also. Büro. Security Office. Ja, das wird schon das sein. Das ist aber. Hä, aber das ist jetzt nur noch Security. Sind wir da hinten? Ah. Das ist nicht. Da haben wir das Krebsviech. Warte mal. Auf der Seite oder auf der anderen Seite? Das. Da. Da kann ich das verstampfen, gut. Ja, was denn? Nein. Das ist noch gut. Wurfnetze vergisst man fast immer ein bisschen, dass die noch recht nützlich sind, weil vor allem gegen die kleinen Viechlis. Aber nur, wenn du anschleichen kannst. Ja, aber du musst wenigstens nachher nicht das Messer benutzen, das noch auch wieder kaputt geht, um die auseinanderzunehmen. Oh, wieder ein paar Dollars. Ah, schau, da haben sie gerade wieder ein paar PCs. Ah, Komponente. Tastatur. Gut. Ich räume hier ein bisschen das Lager auf, dass es ein bisschen übersichtlich ist. Telefon. Moment, aber das ist ja auch noch ein anderes Büro. Einfach noch ein Blutflash oder. Kochen Stufe 3, gut. Ja, ich bin wirklich so unterwegs. Ah. Aber da ist schon mal der Rucksack sehr nützlich. Also das bisschen Inventarplatz mehr merkt man in dem Spiel sogar recht gut. Sag jetzt mal. Und bei anderen Spielen, also ja, Inventarmanagement ist immer das Problem. Also man hat immer zu wenig Inventarplätze. Das ist immer bei jedem solchen Spiel so. Kann nie genug haben. Aber es ist schon viel wert, sagen wir so. Aha. Und da. Oh was? Buch, hebe das auf, um möglicherweise neue Ideen freizuschalten. Okay. Provisorische Armschiene. Ja, Watzki, warte, da schreibt jemand wegen Ambosse. Was ist mit den Ambossen in unserer Werkstatt passiert? Ich muss einige meiner Werkzeuge reparieren, es ist aber verschwunden. Entschuldigung, das waren wir. Schau im Vorratsschrank auf Stufe 3 nach, nahe des Silos. Wir mussten hier oben schwere Reparaturen durchführen und brachten feste Arbeitsflächen. Okay. Hä? Warst du das, Watzki? Nein, ich glaube nicht. Also ich bin weg im Büro hinten. Wenn du nicht bei mir bist, dann weiß ich. Ah doch. Ah doch, hier. Also ein paar PC-Teile habe ich jetzt können mal holen. Also muss man jetzt da. Wo hat's geheißen? While resting in any Stufe form 3, helps to Sektor, promote also wir müssen in die healing. dritte Ebene. Moment. Ein Weg nach oben, Und was geht's da? Wahrscheinlich das Gleiche. Life at Gate can be demanding, so it's important to remember that resting is key to staying in good health. Aha. Simply taking a moment Müssen es to also doch sit selber down, herstellen? even on the floor, will give you Also hier the können wir was energy herstellen, boost Falls you geht need aber to rüber auf get Level through the 3. day. Ah, okay. Ja, aber das While ist jetzt die, resting die in ich any gemeint form habe. Okay, helps da to muss ich promote machen. healing, Das ist lying down doch for noch a short etwas nap anderes. is the optimal way to getting back to your ideal physical condition. Aber eigentlich wissen wir mal, was wir tun müssen. Okay, mehr Computerteile sammeln. Ja, Okay. sorry, dass ich jetzt weggeklickt habe, falls es so. Ah, okay, wieder Wasser füllen. Gut. Life at Gate can be demanding, so it's Weil important wir to suchen jetzt die remember ganze Zeit that nach einer resting Person. is key Aber to dabei. staying in good Okay, der health. Fahrstuhl hier. Clearance Nein. insufficient. Okay, Ja, vielleicht geht. gibt es schon noch irgendwo eine Person von Art, aber also ja, ist ja also noch so ein Teil herstellen. Ja, dann muss ich aber zuerst noch zurück. Jetzt muss ich zuerst noch. Komm schon. Hühnchen kaputt. Ich stehe hier. Autsch. Gut. Oh, da Map, nein, die Map, hä? Die habe ich doch noch gar nicht. Ich glaube nicht mitnehmen. Okay, ich habe hier noch Küche gefunden. Okay. Ah, ich weiß gar nicht, gelesen habe ich glaube Stirnlampe oder so etwas wäre mir noch gut. Stehlampe. Ja, weil man hat ja, man sieht ja wirklich kaum etwas. Clearance insufficient. Aber vor allem muss man ja jedes Mal, ja, wenn man Waffen ausgerüstet hat, und es ist halt wirklich fast überall dunkel, sieht man halt wirklich kaum was. Ich habe hier noch eine Bleiweste dann für dich. Okay. Sack Erde. Ja, das ist wegen dem Müll. Also, denkst du, oha. Oh. Is that my stomach? Wie viele von euch Viechern jetzt hier drin in diesem kleinen Raum? Alle. Also, die ganz kleinen Viecher spawnen relativ schnell. Ist da rein? Oh, shit. Oder rein. Nochmal eine Sackerde. Was ist das? Teströhrchen. Ist das gesund? Was? Ja, ich bin da in einem Büroraum, der überflutet ist mit Wasser und Strom. Aber irgendwie sind schon Möbel so angeordnet, dass man es vielleicht schaffen könnte. Okay, ich bin immer noch in der Küche hier. Au, au, au. Dr. Derek Mann reporting, Research Hallo, Director. du hast jetzt einmal. We now believe Ist das denn? IS-171, or the Tomatensamen. carbuncle, as Peters was calling it, Dr. is the larval Roberts. Ah, das könnte sogar I das knew sein. this would happen. Ever since Varenkov's team took over Silo 3, you couldn't get a single power cell after that. Now look, G-Zelle. their precious antiverses, totally out of control. Aus Kontrolle. Ja, siehst, öffne Silo 3 und finde Energiezellen. Inventar voll, das wird ja lieber schauen, ob ich das Ich kann. bin da jetzt auch voll. Das ist der gleiche Rucksack, einfacher Rucksack. Ja, dann bringt mir das glaube ich nicht. Wir brauchen wirklich irgendwo eine andere Lagerstelle. Taschenlampe, Nein. Schlauch, Stofffetzen. Klettern kann man nicht, hä? Also sonst einfach irgendwo sich hochhangeln. Wo man jetzt, hä, muss doch irgendwie. Das ist das Verschlossen. Andere Gebäude. Ah! Warte kurz, Fatzki, guck mal, hier bin ich. Ja, du kannst durchs Fenster, aber musst gar nicht, ich komme jetzt auf der anderen Seite wieder raus. Da oben ist gerade der Typ gewesen, der Da mir können wir jetzt eh nicht rein. IS-178, the Peccary, as it was so ineptly dubbed by one of my puerile co-workers, is more intelligent than it first seemed. In fact, it grows smarter and more Das ist jetzt nur der Typ, den ich sehe, der wegen der Energiezelle. Before morphing into the later life cycle phase. Das musst du nicht rein. Dr. Manbanko even managed to teach it a few simple tricks, with only minor burns, I believe. Aber ich habe ihn zum Sterben zurückgelassen. Okay, das ist ganz nett von dir. Okay, wie bin ich hier nochmal rausgekommen? Ah ja, hier geht's weiter da, ins Plaza, ins Zentrum. So, Ich habe das- Tomatensamen. Oha, Jetzt könnten wir jetzt einen Garten bauen. Geil. So, ich wollte jetzt schnell irgendetwas. Einfach, aha, warte mal, ich mal schauen. Crafting. Ah, ich kann. Aha, ich könnte jetzt Stromgehäuse machen. Danke. Gut, mach das. Aber muss zuerst zur Werkbank natürlich. Ah, ich Ja, habe mach jetzt. du. Oh, da kann ich da schnell eine craften. Das macht keinen Sinn. Hä? Wie ist das Sinn, könnte ich da auch eine craften. Aber das lassen wir jetzt mal schnell. Was ist das? Das ist Taschenlampe normal. Ja. Was haben wir da? Provisorische Schraubenzieher. Das ist normale Schraubenzieher, nehmen wir mal an. Einfach, was man jetzt keine gefunden hat oder so. Einfach, ne? Ja, die Dinge sind überall verteilt, aber wir brauchen eigentlich gar nicht, das Ding nützt sich ja gar nicht so ab. Kleber. Was haben wir da? Sollte Oder? Warte kurz, Fatzki, vielleicht möchte sie ja, dass wir jede Zeit solche Dinge einsammeln und sie in jedem Versteck jederzeit nutzen können. Ich muss kurz. Nimm's grad. Vielleicht ist das ja, dass wir in jedem Versteck mindestens einmal diese Schraubenzieher haben. Ah, ja. Ja, ich kann jetzt mal dabei, wegen dem einen Inventarslot macht es mir jetzt nicht viel aus, aber. Klebstoff fehlt mir noch. Habe ich nicht Ich eigentlich kann genommen? irgendetwas Besseres wegschmeißen und Stifte noch mitnehmen? Nein, ja. Gummiband vielleicht. Warte mal, ich kann es immer noch nicht. Und da rollt er dahin. Ihr gefallen. Telefon. Also Leiterplatten, also Computerteile habe ich jetzt naja, eine Menge. Ist jetzt vielleicht auch übertrieben gesagt, aber einiges. Ach, das ist nur ein Schild in dem Sinn, nicht für mich persönlich. Ah, das ist ein bisschen fies. Wie meinst du das? Ich weiß ja, ein Schild hergestellt. Ich dachte, das wäre einfach ein neues Schild für uns zu verteidigen, aber nee, ist nicht. Aufstellen oder so, oder was? Ich weiß, wir brauchen 2 Stromgehäuse, auch für den Sauger. Und ein ungekochtes Karbunkel. Okay, wo Ah, ist aber deshalb das Schild? Beutetasche. Okay, jetzt weiß ich's. Wenn man etwas zusammenpackt und etwas drin ist. Gut, ich versuche den Weg zurückzufinden. Was sind das? Ah. Was? Okay, Ah, ich- Klebeband. Ich brauche eben ein neues Schild. Mein altes ist leider geschrottet. Ah, das ist erstmal hier Mühe, das auszusuchen hier. Okay. Ja, aber. Oh, was haben wir jetzt? Teströhrchen. Suppenschüssel kann ich jetzt noch. Ich kann das leider jetzt nicht mit. Aha. Nee. Ich frage mich einfach, sind durchgestreifte Gegenstände stärker als die normalen? Also das nicht gestreifte? So, hä, was? Ah. Ich glaube, schwerer oder schüchtern ist. Ich glaube, es soll, glaub ich, irgendwie so Gewicht anzeigen. Weil ich oder das eine Möbeldings gehabt, das ist rot durchstreift. Ich glaube, es soll irgendwie Indikator für achten, das ist relativ schwer schon. Ethanol. Kann ich leider nicht mitnehmen. Kann ich alles momentan nicht mitnehmen. Das kann ich noch mitnehmen. Was haben wir da? Salz. Kann ich leider auch nicht mitnehmen. So, neues Schild. Jetzt bald neue Waffe auch haben. Ich bin jetzt gleich am Marsch. Oder den Reparaturwerkbank, aber das muss man jetzt den Amboss sagen. Auf jeden Fall, ich schmeiß damit nicht den Biomüll in den Abfall. Was man den Okay. sucht. Ebenso die Reagent-Teströhrchen. Wir haben gar keinen Platz mehr hier. Mist. Absolut kein Platz mehr. Wir müssen irgendwo eine neue Kiste bauen. Okay. Aber wir haben ja die Küche, in der Küchenschrank auch nicht. Ja, das ist auch schon alles voll. Okay, warte. So, noch schnell trinken. Fehlt die jedes Mal ein ganzes. Das kann ich jetzt irgendwo hier bei hinbauen. Machen wir mal kurz. Aber irgendwie. Das ist was hinter dran. Nein. Okay. So, jetzt eh langsam zurück. Ja, was ist das denn? Der Ort macht ja auch keinen Sinn. Was soll das sein? Sublay-Raum. Was ist das? Abstellraum? Einfach. Hm? Also was heißt Sublay? Sublay? Ja, ich weiß nicht mehr, ob es Sublay-Raum. Ah, oder die Küche. Könnte auch Kühlraum sein oder so. Supply Room, also einfach für kleine Gegenstände. Aha. Da hat es auch nochmal Tomatensamen. Ich bin gerade mal überlegen. In der Küche hinten. Jetzt noch Tomatensamen. Falls es da liegt, ich kann nachher nochmal zurück, aber. Was man dort an will. Nein, kann ich jetzt nicht das wiederholen. Dr. Derek Mance reporting, Research Director. We now believe IS-171, or the carbuncle, as Peters was calling it, is the larval form of IS-173, and almost certainly 178. Dr. Pendleton speculates there may also be a fourth state we have not yet encountered, and I believe she may be correct. If this is correct, it is an extraordinary shift in our understanding. Da, hallo. Ah. Die Viecher zu treffen mit dem Netz ist immer noch ein bisschen schwierig, vor allem wenn sie gerade losjumpen. Aber es geht schon. Oh nein. Nö, kein Bock auf dich, ich habe keine Waffe. Ausschmessen, das. So, jetzt muss ich aber langsam zurück. Tomatensamen in der Küche, da muss ich mir noch merken, die muss ich mir schon bald holen. So, dann hoffe ich, dass ich langsam zurückkomme. Wo das irgendwie noch 1000 Viecher ist. Auf jeden Fall, ich habe ja noch, +1, okay. Warte kurz, ich habe hier eine Bleiweste. Ich stelle es hier gleich neben den getöteten Wissenschaftler. Okay. Der war umgekehrt, oder was? Nein, das ist schon Der, den wir ja getötet haben am Anfang, der gestorben ist am Ah, Anfang. okay, ja. Ja, bin auf dem Weg. Müsste eigentlich demnächst wieder zurück sein. Hallo. Ah, hoi. Schnell die Taschenlampe nochmal aufladen. Das muss ich auch noch. Dün, dün, dün. Und was gibt's für gute E-Mails? Aha. Gut, nicht interessant. Ja, Playlist, könnte ich gerade anlegen. Ja, gut. Nice. Ja, sieht einfach ein bisschen schwer. 8 Dollars habe ich momentan, also für schwere Zeiten habe ich. Okay. Wo haben wir die Schläuche und alles? Ah, ich wollte ja auch Kiste bauen. Ja, aber Plastikschild ist doch auch. Ist das jetzt auch für irgendein Kochtopf? Was ist jetzt mit dem Plastikschild? Ah, das ist ja auf das haben wir ja. Okay, ich habe auch sonst Technologieschrott und alles. Ah ja, wo man lagern. Was? Gartenplatz? Gartenplatz. Aha. Ah. Hast du doch beide lernen? Okay, was lernt man mal? Suppenschüssel können wir auch herstellen. Ja, das habe ich Okay, wo ist noch die Kiste? Ich finde das hier ziemlich unübersichtlich, das Ganze. Also Bretter und Plastikreste. Kann man machen eigentlich. Ah, das sieht. Oh, provisorische Sperr. I perceive a distinct lack of snacks. Telefon. Na super. Und da. So, jetzt haben wir zwei gebaut. Also zwei gebaut. Können wir es gut gebrauchen. Provisorische Armschiene. Suppenschüssel. Ist einfach ein Tee, Kaffeekrug, aber ist okay. Ein Trinkgefäß zur Aufnahme einer großen Portion Suppe. Naja, ich würde jetzt nicht das Ding nicht unbedingt Suppe reinmachen, aber ist okay. Gartenplatz Kreis, Quadrat und Sack Erde. Mit dem Rezept lernen. Was haben wir da? Das und das wahrscheinlich und das. Okay, die zwei Sachen stimmt nicht. Dann das, die drei Sachen. Okay. Das müsste ich jetzt auch so sehen. Ja, das ist recht. Oder? Falsch. Das. Was ist das? Material biologisch, danke. Das ist trotzdem nicht, was es ist. Kartoffeln, Nachos, Biomüll. Ah, die zwei so, okay. Sack mit Ex. I have to eat. Schon wieder aha, nein. Warum? Shit. Ich bin am Verhungern, Hunger, Hunger. Soll ich jetzt gerade einfach so etwas nehmen? Oder ist irgendwie Kochding etwas? Top. Naja, momentan ist es relativ egal. Vielleicht lass ich es einfach lol auslaufen. In der Zeit könnt ihr wirklich mal. Aber warte mal, Biomüll hast du jetzt hier in den Müll gemacht? Gut. Ah ja, genau. Was ist jetzt nochmal mit dem? Wo ist die Energiezelle nochmal? Leuchtstab. Oh, ganz schlecht. Ah, wahrscheinlich hier mit dem. Ah. Auf jeden Fall stell mal von dieser Energiezelle mal zwei her. Kannst du zwei herstellen? Ja, ich habe jetzt Leuchtstab. Ja, ich muss jetzt warten. Ich sterbe jetzt nachher nochmal kurz. Steckleiste. Ah, da. Technologisches Schrott. Dings. 8, 7, 6, 5, 8, dann Kiste jetzt, okay. Und I have to eat. Du musst Oh, essen. Oh, jetzt wird Nacht. Ah, okay, da geht's jetzt nicht mit Kochen. Tut mir leid. Ja, stopp und jetzt wird es schon da. Also momentan ist es gar nicht so schlimm, es geht fast besser, wenn man einfach stirbst. Ich weiß jetzt nicht, ob du irgendetwas verlierst oder Gegenstände oder die Sachen kaputt gehen schneller. Das weiß ich jetzt nicht. Aber wenn wir eh im Hauptort sind, dann ist es relativ egal. So, was habe ich jetzt gesagt? Was ich. Ja, wieso ist da jetzt? Aha. Ich werde jetzt mal den Leuchtstab herstellen. Ist denn die Kiste? Hä? Die Kiste ist ja eigentlich mega falsch Aha. platziert. Dafür brauchen wir Biomüll. Da könnten wir Leuchtstäbe herstellen. Ja. Plattformwagen. Schrott und die Lüfter. Kann der Plattformwagen auch alle Gegenstände? Wo habe ich jetzt die Lüfter? Ich habe doch jetzt tausende Lüfter mitgenommen. Wo sind jetzt die? Hey, Fatzki, ich habe jetzt einen Plattformwagen erfunden. Da könnten wir dementsprechend hier alles drauflagern und das dann mitnehmen. Okay, aha, okay. All vacant Ah, cool. perforations will be resetting in 3, 2, Ah, das sind die Okay, Ventilatoren. Walkie-Talkie. Reset. So, Warte. Aha. Wieso nicht? Aha, kein Strom, aha. Muss ich schnell warten, müssen wir warten, bis wieder Tag wird. Jetzt ist. Ja, das ist auch ein bisschen nervig. Wir haben gerade 1 Uhr am Morgen, 1 Uhr morgens ist es gerade erst. Ah. Was sag ich jetzt? Ein Hebel. Wozu braucht man einen Hebel? Ein mechanischer Hebel, mit dem man bestimmen kann, ob Strom durch ihn fließen darf oder nicht. Okay. Okay, aber wofür? Vielleicht auch ein bisschen spät, jetzt ist es relativ noch unnütz wahrscheinlich. Vielleicht muss man wirklich da eigentlich auch noch managen vom Strom. Eine Steckleiste habe ich jetzt erfunden. It's Arctic. Or is it just me? Hakinator. Hakinator. Ja, das haben wir weitere Verteidigungsmaßnahmen. Ventilator, der Gegner kann sich schnetzeln. Ich könnte damit eine Falle machen, sie alle hinlocken, dann würden sie alle reinrasseln und automatisch zerschnetzelt. Ja, ich glaube, das ist eher für die Basis ein bisschen sicherer machen oder so etwas. Das ist nicht etwas, was du mitnimmst, jedes Mal aufstellst und dann wieder Schockfalle. Ih, was war das? Jetzt bin ich jetzt verseucht. Das war nur mein Magen. Ne, ich bin da die Leiter raufgekraxelt und jetzt bin ich so blöd verseucht. Da ist ja gar nicht. Was für eine Leiter denn? Wo bist du jetzt? Ja, gerade bei uns hinter in dem Lagerraum irgendwie. Du kannst bestimmte Objekte zerlegen, um Was? mehr Material die herstellen zu können. Sack Erde. Jetzt kann man sogar Sack Erde herstellen. Was brauchen wir dafür? Exkremente? Ja, Exkrement, Biomüll. Klar. Gut. Ah, das Ah, ist ja, jetzt Holz hin. ganz am Aha. Anfang. Jetzt bin ich wieder ganz am Anfang. Hehe. Easy. Da müssen wir einfach für den Garten müssen wir einfach dann die Temperatur sorgen, dass es eine gute Temperatur hat. Das wird wieder Tag. Aber der Typ, der dreht die ganz durch. Und etwas, der hier rumkraxelt. Warte mal kurz, wo rennt der hin? Der ist sehr schnell. Nein, ich kann gerade. Hab verloren. Ich kann gerade das Tutorial-Gebiet zurück. Deshalb bekomme ich jetzt auch jedes Mal die Tutorial-Nachrichten wieder. Hofnetze zu selbst. Ja, nein, ich muss wieder zurück. Bringt mir da nichts. Klar, er hätte vielleicht auch wieder Sachen gespawnt, damit das können mitnehmen. Aber das macht mir jetzt keinen Sinn. Aber jedenfalls, wenn du was zu essen brauchst, ich habe was gerade am Wurzel, aber das geht langsam auch zu Neige. Ich brauche so viel Nahrung. Unglaublich. Solange ich jetzt gerade in der Nähe daheim bin, würde ich jetzt gar nicht mal was essen, weil dann macht es mehr Sinn, wenn man einfach stirbt. Ah, das Verdauungsmasse genutzt, Content, genau. Okay, ich bin einfach nur zurück. Nein, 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 nicht wieder rumruckeln. Auf jeden Fall, sobald wir irgendeinen Ort haben, wo die Temperatur stabil ist, dann könnten wir dann Tomate und so anbauen. Oder wir müssen einfach die Heizung. Braucht die Heizung, auch die Heizung braucht auch Strom, oder? Bestimmt. Ah, schau, jetzt kann ich nicht Stromgehäuse. Kann ich? Dank Stromgehäuse selber. Wo muss ich da? Weil jetzt schon nochmal Gehäuse. Naja. Ja, weiß nicht, ich muss noch eine neue Waffe holen, machen. Wenn möglich. Ja, und bald können wir dann. Wieso kann man eigentlich die Waffen nicht zerlegen, die kaputten? Ja, weil man ja dort die Ausrüstungswerkbank auch muss haben. Druckmesser. Das bekommen wir ja jetzt dann nachher erst. Danach haben wir auch ein paar Sachen wie Stifte oder sonst etwas. Nein, nicht Stifte. Irgendetwas anderes kannst du dann wieder zerlegen oder reparieren. So Lachen oder so etwas bringt mir ja selber auch noch nichts. Da muss ich halt dann wirklich. Okay, gut. Jetzt geht's weiter. Also hast du schon gebaut, Fatzki? Ja, war jetzt wieder. Ich weiß jetzt gar nicht, was doch Schild habe ich noch. Nochmal schnell alles lagern. Hey. Okay, mach das alles da. Blödes Vieh. Oh, das ist ein ganz großes. Ganz großes? Was heißt ganz groß? Ah, der Klassiker. Der muss ich dabei haben. Ventilatoren habe ich jetzt rausgenommen. Naja, egal. Jetzt da rein. Okay, du wirst jetzt zerschnetzelt. Wo bist du jetzt momentan? Was habe ich denn jetzt hier? Ein Pekaris-Schädel. Cool. Okay. Wieder eine Rezeption. Ich habe jedenfalls den Schädel eines Pekaris bekommen. Ja. Also hinter dir geht es kurz vorbei. Ja, gerade schnell am Taschenlampe wieder laden, wenn ich gerade da bin. Danke. Kann eine Reparaturwerkbank verschrottet werden? Ja. Hm. Okay, also, ja. Daraus kann man sich also provisorische Armschiene. Tram. Cafeteria, nein. Rezeption da. offen. Das war ich, das Ding war einfach auf der Treppe. Oh. Schinken habe ich vergessen. Da ist noch ein großes. Ah, so großes. Oh. Was? Hast du mich jetzt getroffen? Oh, down. Okay, ich muss das Pfeile herstellen. Hui! Ja. Fleisch! Es fliegt Meet über me Fleisch. Party! War nicht noch mehr? Ah, da ist noch was. Hey, hoi, wer bist du? Hä? The Guts. I thought they were coming to help, but they weren't gatekeepers. They started shooting. I wasn't trained for this. I'm just a receptionist. Okay. Wo bist du jetzt? Immer noch dort, aber im Abstellkammer. Ah, hier, der da. Okay, einfach Rucksack, Papierfetzen. Da hat's noch Wasser gegeben, wenn du trinken musst. Naja, ich habe was hier noch in groß gesehen. Ah, Computer, was haben wir da? E-Mail. Was ist das? Ah, das ist da. Olé! Ja, hab ich nicht schon gehabt. Ja. Zwei Pfeilen des Down. Okay, die Armbrust ist gar nicht so schlecht, wenn man trifft. Wenn man trifft. Jodtabletten. Okay. Das heißt eben nur noch ein Schuss und dann ist er aus. Muss ich die Pfeile herstellen. Wir brauchen Gummibänder und eben Stifte. Da rein kommt ja noch nichts. Da braucht man ja irgendeinen Sicherheitsschlüssel. Ja. Oder hacken? Na komm, ja, vielleicht später irgendwann so. Und da war ich dort noch. Da ist noch ein großer. Soll ich beim Fenster putzen? So? Ja, weil es das so tönt, als würde das. Spratz. War es gar nicht genau doch da. Aber mit dem Schädel. Naja. Ja. Ah, das ist das Viech da oben. Ja. Ah, und das Viech hat versucht vorher, glaube ich. Hier ist noch ein bisschen Biomüll. Okay, die Batterie ist ja dabei, oder? Ja. Ach, du hast so was Komisches. Ja, greif an. Ist tot. Oh, große. Ungekochter Karbunkel, das ist genau das, was wir denn brauchen für den Staubsauger. Ja. Ja, cool. Das ging ja schnell. Jetzt haben wir wieder auch ordentlich Fleisch auf dem Teller. Mhm. Okay, das war jetzt. Viech ist sicher immer noch um irgendwo. Sicher hier? Rumlaufen gesehen. Okay, hier ist nichts. Warte mal kurz, wo ging es jetzt nochmals? Das sind Level 3. Ja, doch, Silo Level 3, stimmt schon. Hier waren das die Bürogebäude. Ja, da wird es schon irgendwo zu kurz hier weiter sein. Jo. Das war mein letzter Pfeil. Oh, was war das jetzt wieder? Ah, hinter dir. Ah. Danke. Falsches Ding. Da ist nochmal so ein Viech. Ich habe keine Pfeile mehr, da müssen wir jetzt wieder welche herstellen. Warte schon. Hat mich schon gespottet. Hä, wie? Hat doch jetzt getroffen. Ah, das war das. Jetzt okay, noch schnell mit. Nein, hier war es nicht richtig, oder? Da, ja, doch, irgendwo. Nein, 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 nein. Ah, wo ist jetzt noch die verdammte? Hier geht's nach draußen. Aber es hat ja schon Silo 3 da hinter dem Kreis und so irgendwo. Ja, wir müssen aber, glaube ich, gar nicht dorthin. Okay, mein Charakter muss es ganz schnell abkacken. Okay. Bis jetzt, glaube ich, gar noch nicht eben müssen. Okay, ich habe jetzt ja nicht keinen negativen Effekt. Ich kann eine Weile zuerst mal mitnehmen, aber das habe ich dann das Ziel. Also, würde mich interessieren, stirbt er einen Darmverschluss oder wird er einfach dann sich einfach in die Hose kacken? Also wenn du auch irgendeinen Timer hast, ich denke, du würdest sogar wieder auch sterben, weil sobald der Timer von Hunger abgelaufen ist, bist du auch schon wieder tot. Ja. Ah, okay, hier ist... Nein, hier ist nicht richtig. Ah, wo war das jetzt nochmals? Auf der Elevator? Nein, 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 nicht nach oben. Nein, nein, stimmt. Also wirklich eine ganze Map wäre mal richtig nice, eine richtig funktionierende Map. Ja, das war ja noch. Ich glaube, es war noch bei der Rezeption, oder nicht? Ja. Also kurz. Ich gehe am PC. Ah ja, ich hab's gefunden. Okay. Komm zurück an die Rezeption. Ja, gleich. Einfacher Rucksack. Oh ja, nee, schon wieder. Zwischenzeitlich lege ich mal das Fleisch mal in die Kühlschrank, die schnell schlecht wird. Oh oh. Oh oh. Kurz mal oh, oh, oh. Wäre ein großer Mann. Ich bin gleich am Arsch. Das steht da schon wieder. Stirb. Oh, da habe ich irgendetwas zum Heilen gerade dabei. Bandagen. Sind Bandagen gewesen? Ah, ich habe gerade keine Blutung, okay. Auch wieder aufladen. Ja, ist gut jetzt. Schnauze. Kaputt jetzt gleich. Küche, Toilette. Nein. Rezeption, ja. Da bin ich gerade am Brutzeln. Komm gleich wieder. Ja, ich glaube, jetzt gar. Da ist ja der kaputte Stapler, genau, das ist doch da irgendwo da hinten. Oder kannst du gleich verbrennen? Ja, also ich bin jetzt gerade da hinten mit dem, wo wir Zelle einsetzen sollen. Ich komm mal. Ich lass mal das Fleisch verbrennen, vielleicht passiert was. So. Okay, Rezeption. Okay, komme. Bin an der Rezeption. Wo bist du, Fatzki? Ich bin dort, wo wir gerade den Dings einsetzen, Stromgehäuse einsetzen muss. Für gut, Gate komme. 3. Hallo. Eine neue Ebene. Hurra! Es geht vorwärts, Leute. Mhm. Und was für neue Gefahren werden uns auf uns warten? Ja, wahrscheinlich das ist die nächste Episode. Gegner. Ja, das könnte man einfach machen. Na, so wichtig sind wir jetzt nicht. Ach, nur weil du selber gespannt bist. Geht das? Ja. Ja. Wahrscheinlich neue Gegner. Hey, guck mal das mal an. Was ist das? Oh, wow. Mann am Boden! Der ist total zerfetzt. Oh. Ist der mit einem Needle Gun? Oh, schau mal da. Gibt es was Neues? Ja. Oh, wir kommen jetzt gerade zu dem. Oh. Zu der Anomalie, oder was ist da? Getting peckish. Bekommen wir langsam Hunger? Ah, nee, nicht schon wieder. Ich habe jetzt nichts dabei. Naja. Ich wollte jetzt zwar ungern so weit hinten sterben, aber. Oh. Das passiert mir zu ein bisschen zu. Hä? Geronimo? Oh. Okay, kommen wir da irgendwie raus? Jupp. Ui. Oha. Madonna mia, was ist das denn hier? Unter Wasser? Doch nicht? Ein anderer Planet? Ferner Garten. Wird mir das sehen? Was ist das? Oh. Oh, der schießt sogar. Mit Netz anschleichen? Nein. Ich Soll ich das nehmen? Ich habe etwas Antilichtsamen erhalten. Okay. Aber was schießt denn überhaupt? Ja, solange er nicht auf uns schießt. Nutzt mit dem Schild. Oh. Ja. Das ist ein bisschen böse. Also gut. Hau lieber ab, sonst. Keine Ahnung. Wo ist er? Okay, muss der Schuss immer so aufladen, dann kann man es ein bisschen flipsen. Ich hab Schmerzen. Oh, er ist weggebeamt. Ah, nicht. Oh, ich bin immer noch da. Bald down. Achtung. Schießt. Ja, ich will gern. Ja, schon. Keine Ahnung, ich versuche. Allzu lange habe ich jetzt nicht mehr. Ja, drin. Ja. Nice. Jetzt. Danke. Nice. Der ist auch radioaktiv. Sollte noch etwas machen. Da hat einfach auch Strom. Könnte uns das Crafting Table oder so machen? Ich mach mal eins. Wieso nicht? Also man hat hier also was erforscht. Was ist Ach, das? mit Herstellung Geheimzähler. Okay, es ist schon wirklich wie ein anderer Planet. Ja, wird wahrscheinlich. Sieht natürlich aus wie unter Wasser, aber irgendwie hat es keine Sterne. Vielleicht ein Mond. Was ist jetzt da gar nicht aus der Gegend? Was hat der jetzt? Ja, jedenfalls fast ist der Mensch. Oh. Der wurde jetzt hier sozusagen in die Pflanze eingebaut. Ich habe vorhin einen Geigenzähler. Okay. Und mein Charakter wird langsam müde. Okay. Und da haben wir nochmal. Da ist nochmal einer. Samending. Was hier vorne fährt, ist nochmal einer von diesen Blitzschleuderer. Ja. Ah, er ist hungrig, er ist dreckig und alles und so weiter und so fort. Ja, Wollen wir ihn so- angreifen? Nein, ja. Oh, da Okay, wir kurz sind gesehen. gespottet. Ich hab mich doch Ach nachhaben. komm jetzt! Okay, jetzt lass mich nur weiterlaufen. Aber warte mal, Portal, Welteingang. Ah, ich kann da spawnen, gut. Hä? Wo ist er? Ah, ich habe jetzt gar nicht große. Ah, da in dem. Weil irgendwie das Interesse gerade verloren. Daneben. Achso. Tschüss. So, mein Zeug wieder mitnehmen. Gut. Aber wir müssen jetzt trotzdem, der hat auch nur Biomüll und alles, also ganz normal. Und theoretisch müssen wir immer in die Ebene 3 was einsammeln, anbossen, dass wir Reparaturwerkstatt haben. Ja. Aber ist gleich am Arsch, die Waffe auch. Neue herstellen wird wahrscheinlich ein bisschen zu teuer. Ja. Aha. Ja, na Mal kurz dann. eine Sprachnachricht. Dr. Derek Mance reporting. Research Director, Gate Cascade Research Facility. Ein Ausgang oder? Antiverse 2 is an enigma. A world made of worlds. Each of them different, Wasser. yet seeded with similar life. We Ist know a das auch few Wasser? certain facts. That energy moves more slowly there, making growth, evolution, and change a more gradual process. We know too that materials transplanted from Antiverse B to our own are energy dense. Biochemistry occurs much more rapidly. But how did these creatures evolve? The presence of life, complex life, confounds everything we know about evolution. Was? Was an external Only force Gates involved? Strange Only from. further study can tell us. Oh. Ja, keine Ahnung, wo wir sind. Da kommen wir jetzt hier runter. Was für Skala? Das da vorne? Ja. Autsch. Gasnest. Oh, Achtung. Oh, Wo sorry. ist das? Ich habe schon größere Dinge als du vernichtet. Also komm jetzt nicht noch, hä? Hm. Okay, hier ist überall Strom. Mhm. Da. Durch Aufgang. Mhm. Ah, wir müssen jetzt zurück. Ah. Okay, das mussten wir also machen. Okay, gut. Okay. Aber jetzt stellt sich die Frage, war hier oben weiter, unten weiter? Unten gab es ja auch noch was. Ich würde schon schnell nochmal schauen, was da hat, aber. Öl. Das ist nochmal Was so ein steht kleines. im Ding? Ne? Hey! Ich hab angeklopft. Was habe ich jetzt eigentlich die ganze Zeit am Verströmen? Das ist das blaue Zeug jetzt. Oh, ich glaube, auch nochmal Okay, Stift. Ein Fernsehprogramm. Here at the Gate Cascade Research Facility, you'll have Oh, access what's to cutting edge tools, equipment, and materials for research and scientific study. But if your investigations require more exotic resources, talk to the Kinetics team about Jede using Menge our Stifte. perforation network to access This is Dr. far-flung Derek Mance. locations. And As our don't be shy. understanding of Due to perforation temporal technology resets, grows, the supply of we have materials discovered in new these facets locations of its is physical practically laws. inexhaustible. One of the most So if you're fascinating running is low on temporal resources, tethering. head into a portal Each entry world to an for everything antiverse seems you to need. start a timer, which resets after a given period, as though a band of time stretches before snapping back to its origin. I'm confident we will understand this phenomenon in time, but until we do, it violates a dozen scientific Okay, principles. Bargeld. Wieso bin Ah, ich so ein schwammig? Ich bin schwammig. Aha. Aha. Jede Menge Stifte, aber ich brauche noch, glaube Gummibänder oder was? Antiversum Getreide. Aha. Ja, genau, was habe ich denn noch? Achso, etwas. Ja. Okay, wo ist das jetzt, das Silo? Silo 3, das ist das dort. Warte mal, kommt dort Map auch noch, ja. Map ne, wo nichts bringt. Ja. Also wir sind hier. Einfach geradeaus, dann nach links. So uns unbekannte Standorte hat gibt's ja da auf dem, wenigstens auf dem Map. Hey, Oh, guck das ist mal. Chris. Hey, Watzki! Ach. Wie? Du hast mich schon wieder angegriffen. Ja, so Medikamentsachen haben wir auch sehr wenig irgendwie. Mhm. Ah, Gummi, bisschen Gummi. Okay, gut, ist gut. Gummi, Gummi. Und ein Buch. Sei kein Dummi, nimm ein Gummi. Ah, da ist der Kopf gelandet. Da kommen wir noch weiter. Aber wo geht es jetzt hier zum Silo? Da nach rechts? Ah. Nachher wieder jede Menge Munition für mein... Also da gibt's neue Ja, du bist hungrig und alles, ich weiß. Lüftungsschächte und so. Viele Stifte. Also, mein lieber Entwickler, also die Charakter sind einfach zu schnell durstig und vor allem verhungern. Ja, es ist Schraub, was? Dr. Derek Mance, Cascade. Schraubenschacht. The first instances of IS 064 appeared barely Provisorischer Helm, seconds after our first Stolperfall. successful perforation event. It appears to exude a fog or mist that has overtaken Flat Hill entirely. The surviving residents have been evacuated and a cordon established around the town, citing a chemical spill. The residents, not to mention our counterparts at the EPA, are less than impressed. But the knowledge we already gained, even in this short time, is beyond value. Ist das jetzt irgendwie die Shortcut? Nein. Okay, bald wird dann die Energie wieder abgestellt. Ja. Oh, Mac, Zeitschriften, die muss ich auch noch haben. Jodtabletten, bleibt doch die. Die Zeitschriften muss man auch haben. Ist jetzt am Arsch. Und immer noch keine Spur von der verdammten Amboss. Eröffne Silo 3 und finde Energiezelle. Silo 3. Hab Silo 3 gefunden. Ja, komm mal. This damn security door. Was ist mit der Tür los? Ein Amboss! Komm, fahrt's nimm den Amboss mit. Oh, geil. Da können wir jetzt endlich die Werkstatt herstellen. Da geht's hier noch weiter. Darüber, wie groß ist das ganze Gebiet? Na, hier, was geht das hier? Ja, ich nehme jetzt mal Schub. Was brauche ich grad nicht? Kannst du so etwas noch mit die Keule vielleicht? Die Keulen. Bibi. Schraubenschachtel nehmen wir mal mit. Ethanol, Öl, Heftmappe. Ja, Amboss habe ich, jetzt müssen wir den heimkriegen. Oh nein, Strom aus. Schlechter Zeitpunkt. Verdammt. Aber wirklich, die ganze Map hier ist hier ganz schön riesig. Wir sind immer noch drinnen. Oh. Kommen wir jetzt wieder zurück? Ja. Aha. Ja, da wird das ein Shortcut jetzt. Ja. Das Anlocken und dann treten. Draufbrennen. Ja, wir müssen aber links rum, oder? Das ist der Laser-Dings. Ja, hier geht's wieder zum Pool. Aha. So. Wasch mich doch ganz kurz. Ah ja, wieso nicht? Ja, ich brauche jedenfalls noch Jod-Tabletten. Ich kann noch gerade welche pushen, aktuell welche, oder? Ja, ich bin immer noch. Aber erst nach dem Essen. Jetzt wird erstmal gegessen. So, dann hier. Da hier runter. So, schnell Taschenlampe auf. Also, wir jetzt noch was, kurz mal. Warte. Zuerst mal das Essen. Doch, man hat die Taschenlampe gleich auffüllen. Okay. Ah, das ist jetzt Biomüll. Ah, ich hab's zu lange brutzeln lassen, jetzt ist Biomüll. Es ist ungenießbar. Ah, okay. Gut zu wissen. Die Hälfte von meinem Let's Play ist einfach dunkel, weil man einfach nichts sieht, aber doch kann ich leider nicht viel machen. Ich weiß ja, jede Menge Sachen, dass nachher zu Biomüll wird. So, Reparaturwerkbank müsste man jetzt haben. Ja, aber wir können es auch nicht benutzen, da wäre kein Strom. Ja. Aber trotzdem muss das Zeug zusammen sammeln. Klebeband. Ah, warte mal, das kann man das. Wie ist das nur gegangen? Ich schlafe offensichtlich. Wie ist das nochmal gegangen? Werkbank umbenennen. Nö. Ah, doch. Anheften. Ah, bringt mir gleich nicht, weil ich eigentlich wollte schauen, weil ich Materialien brauche, aber. Und eben, wir brauchen mehr Batterien, da können wir dann mal den Staubsauger ausprobieren, wenn das die Dinge hier einsammelt. Ja. Dann alles lagern. Ah, schon wieder ein Monster dort. Okay, jetzt sind wir alles überall verteilt, naja. Also ein bisschen blöd, aber. Was brauche ich noch für Pfeile? Ah, und die. Ja, die Farbe hinten dran. Wirklich, also bei dem Gegenstand, wie schwer das Zeug ist. Weil jetzt gar Hintergrund, jetzt 45 Klebebänder, jetzt so eine geile Hintergrund, sieht man, dass ja, es ist schon ein bisschen schwerer. Rot ist dann wirklich schon okay, maximal. Ja. Traglast, Dings. Jetzt da. Die Dinge habe ich doch da. Die jetzt. Ah, schön, dass überall alles drinnen ist. Schon immer am geilsten. Die Dinge. Und die Röhre, die da. Gut. Dann. Wo bin ich jetzt? Das da. Reparaturwerkbank. Check. Nice. Wo wollen wir? Reparaturwerkbank. Aber ich kann mehrere Sachen mit einem Strom anschließen. Ja, wohl schade. Weiß nicht. Probier mal aus, aber glaub nicht. Nein, geht nur eins. Ja. Toll. Da muss man die ganze Station noch irgendwie das Zeug verteilen oder wie? Ja. Okay, dann machen wir der halt weg, die Werkbank da hintereinander. Ja, Moment. Das sagt mir irgendwie an, dass es Strom hat da, aber ist doch gar kein. Oder? Ob braucht das überhaupt Strom? Weiß es gar nicht. Also ich mach mal provisorisch da an. Ja, das wird schon Strom brauchen. Ja, braucht Strom natürlich. Okay, dann wieder zusammenpacken. Hättest du Ey, warte, es geht was gleich happa happa. Mhm. Hättest du Strom irgendwo? Nicht hier. Weil es zeigt mir schon an, soweit wenn ich was aufbaue, dass es eigentlich ein Stromkreis-Dings, also dass es ein guter Ort zum Platzieren ist, aber keine Ahnung. Strom soll haben. Ich weiß jetzt nicht, was das genau bedeutet. Aber muss es nur in dem Umriss? Nein, es hat ja vorher keinen Strom gehabt. Was soll das bedeuten? Okay, Fatzki. Komm mal hier rüber. Und dann geh nach links. Ja. Da findest du dann den nächsten Stromkreis. Ja, das kann ja nicht sein, dass man die ganze Map das Zeug platzieren muss. Ah. Okay, wir haben ja irgendwie noch andere. Man kann ja, glaube ich, sogar selber Stromsachen herstellen. Gut. Jetzt kann man reparieren. Dann, wo mache ich das jetzt? Können wir ja auch einen Stromgenerator bauen? Mit mehreren Stecker? Nicht genügend Material zum Reparieren. Ach, die muss ich wieder gleich niesen. Ja, was brauche ich denn? Oh. Einfach Weißt du, was ich eigentlich interessant finde? Nein. Ah, es hat auch einen Verbrauch. Ah, jetzt okay, es zeigt es mir an. Ah, mit Gegenstand reparieren, die, was sind das, Metallschrott oder etwas? Oh, müde. So, was ist mit Heimmetallschrott? Oh, jetzt, warte mal, dem Hahn, dem Kopf geht ja nur Biomüll. Okay, das bringt mir jetzt nicht, wenn ich das. Wo mit dem Metallschrott lagert? Das Zeug. Metallhaufen. Warte, wir haben ein Metall. Wir haben nicht nur ein Metallhaufen. Gekochtes Schädlingshinterteil. Die werden wir jetzt verarschen, oder? Was? Verarschen? Nö. Ja, zum Reparieren brauche ich einen Metallhaufen und wir haben genau mal einen Metallhaufen. Also bringt mir jetzt aber noch gar nichts irgendwie. Ja, so etwas vielleicht schon. Ich glaube, macht fast mehr Sinn, mal zuerst Sachen nur zu legen mit dem Teil, aber reparieren macht ja keine Ahnung, wo man Metallhaufen herkriegt. Wenn man das dann hat, dann geht's, aber. Soll ich noch was mitbringen? Zum Beispiel so Bücher kann man jetzt doch eh nur zerlegen. Locher. Tastatur. So, also, ja, ein paar Sachen wird es schon brauchen, aber ich glaube, so Tischtelefon, warte mal, das geht. Na, aber nur das Plastikschrottzeug. Ah, da, ja, die Knallkörper, die, ah, ja, Erdkröte, das gibt Metall. Ah, und was sind die Schrauben? Ja, wieder etwas Neues. Oh je, das wird ja na richtig freudig. Okay, ja. So wieder. Also ich glaube, so Bücher, Zeug, das kann man, glaub, und Lachen kann man, glaub, recyceln. Ich bin mir sicher. Ah, das gibt Loch gibt auch Metallschrott, okay. Aber jetzt geht's tatsächlich mal vorwärts, ja? Was meinst du? Ja. Mal was anfangen hier. Soll ich so die Tastatur gleich noch übrig lassen oder glaubt ihr, soll man die komplett zerlegen? Alles. Weil ich weiß nicht, ob man sie für ein Rezept trotzdem noch nutzen muss. Ja, geht, ich glaub, nur, ja, nur, es geht, glaub, nicht unendlich von denen auf dem Tischtelefon zerlegen. I'm feeling a little snacky. Kann man Ah, kochen, okay, wieder aber rum. auch nicht. So, Metallhaufen haben wir jetzt ein bisschen was, aber sobald man wieder repariert, wie das zum Beispiel. Plastikschild muss ich reparieren. Das war's eigentlich bei mir. Musst du Sachen reparieren? Ja. Mein Schinken hier. Schön. Ja, wir können eigentlich hier auch eine Kiste anpacken, sonst. Ausgezeichnet, es ist repariert. Das Messer auch. Ah, okay. Jetzt muss ich einfach nur alles einlagern. Aber warte kurz, kann ich es noch auseinandernehmen? Das nicht. Das ist alles ein bisschen so, sehr chaotisch platziert bei uns. Naja. Aber. Ja, im Moment, das müssen wir dann beim nächsten Mal. Ja, ich glaube, sortieren müsste ich schon fast anschreiben oder sonst etwas, oder? Nein, theoretisch können wir das System einführen. Zumindest einfach mal, aber eben das ganze Fleisch, Nahrung in den Kühlschrank. Ja, weißt du, so ein paar Sachen sind ja klar, aber das ganze Metallschrott und wie es ja alles heißt, weiß ich nicht. Ah, hier ist auch noch Metallschrott. Ständer für Gegenstände. Werkbank Heimer. Da, das sind alles so Schraubenschachtel kann ich aus Metallhaufen machen, aber das sind nur so Crafting-Gegenstände. Werkzeuge. Sag da. Ah, da Staubsaugen. Genau. Braucht es auch nochmal das Stromgehäuse. Ja, eigentlich, ich weiß nicht, wo das ungekochtes Karbunkel gibt. Das weiß ich jetzt nicht, das Buch. Das ist im Kühlschrank. Heimsgar. Ja. Das ist das komische Ding am Boden, das du zertreten musst. Aha, okay. Und da könnte man sogar welche machen, glaub ich. Wozu brauchen wir den Geigenzähler? Ja, Geigenzähler. Ah. Ich hoffe, es wird mir auch hier anzeigen, was ich brauche. Ding. Ach du Heilige, wie sieht's jetzt da aus? Hier Computer, dann habe ich Stromgehäuse. Stromgehäuse, nochmal, gut. Jetzt brauche ich Druckmessgerät, Metallrohr und das Dunkelding. Okay. Was ist das? Technologieschrott, okay. Nein, nicht mit. Ist Metallrohr? Metallrohr, ja. Und Druckventil Dingens halt das auch noch irgendwo rumliegen. Ja, da. Gut. Und das im Kühlschrank, hätte ich gesagt. Jawohl. Gut. Dann kann ich jetzt Luigi Mansion spielen. Oh, der braucht aber noch irgendwas. Hm? Und sieht's cool aus. Wo? Da, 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 da. Da, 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 da. Durchgepusht! Ghostbusters? Hast du gerade einen zweiten noch für mich? Ne, das glaube ich eher nicht. Ach, schade. Ja, also noch ein Stromgehäuse, dann könnte ich. Warte mal, kann ich Stromgehäuse noch machen? Ja, kann ich sogar. Ja, geht rein, haut rein. Ja. Ah, die füllen sich wirklich irgendwie auf. Oh, nein, ja doch, kann ich eigentlich fallen lassen da. Ih, das sieht verdammt komisch aus. Was ist das für ein Huhn hinten dran? Für Chicken. Aber, ja, so. Ah, So. Batterie. Also ich muss erst aufladen, Fatzki. Ach so, das muss auch aufgeladen werden, okay. Gut, haben wir das gerade da. Aber eigentlich erstaunlich, wie viele Dinge wir müssen hier einsammeln. Ich meine, jetzt haben wir jetzt Schraubenzieher, Messer, Waffen, Heilung. Und daneben müssen wir noch die ganze Zeit noch Dinge einsammeln zum Transport, für unser Versteck. Ja. Neue Geräte herzustellen. Also ich finde das ein bisschen... Super starker provisorischer Staubsauger saugt Gegenstände und vielleicht sogar kleine Tierchen ein. Okay. Was denn jetzt nicht nach den wie nimmt das jetzt wieder mit? Aber kurz, ich probiere es mal aus. Da hast du so ein paar kleine Viecher. Sollen wir Nacht warten jetzt? Ah, wird sogar. Oh nein. Hey, So. geht weg vom Grill. Was? Bei euch sogar. Ja. Shit. Hahaha. Wie habe ich das jetzt gemacht? Warte mal kurz. Einsaugen. Ah! Fatzki, guck mal. Ich habe eins. Bumm. Mhm, cool. Es gibt einfach dann kein Fleisch. Ja. Ja. So wie es mit. Er braucht aber verdammt schnell Energie. Ja, ist halt stark. Ich weiß aber theoretisch, die kleinen Viecher ist doch wurscht, ob sie Fleisch geben oder nicht. Weil das große Fleisch gibt ja gleich viel Energie. Danke. Ja, aber dann eben wahrscheinlich jetzt eher für die Nacht gedacht, die. Kann man mal jetzt schauen. Mhm. Das wirkt das ne. Es ist 1:20 Uhr nachmittags. Okay. Ah, shit. Öffne Silo 3 und finde Energiezelle. Ja. Hehehehe. Das kleine Viech wollte mich gerade angreifen. Schön. Ich sehe noch ein großes. Aber die ganze Mülleimer und alles, wenn die einmal geblutet haben, blieben die leer. Dann war ja das irgendwie Komisch, wenn das Zeug endlich ist. Was soll das denn? Ah. Apropos Map und so, wegen Öffnen Silo 3, das ist das Overlay, also im Dings, siehst so ein Torbogen endlich. Einfach normal. Siehst ungefähr, wo du musst, aber es bringt Licht nicht wirklich viel unbekannte Ort. Will da noch sie in der Nähe? Bist du hier auch gestorben? Beutetasche? Kommt drauf an, wenn du mal einen Schrank zerlegst oder so und Sachen noch drin hat, dann zeigt es das auch an. Das heißt nicht unbedingt, also liegt es noch auch rum. Das heißt nicht unbedingt viel. Okay, dann gehen wir versuchen mal, die Ebene 3 vorzudringen. Was soll das? Funkempfänger, was soll das sein? Was ist denn jetzt los? Wer ruft an? Ich. Na, Roboter? Moment, das ist Ah, hier sehe ich. Okay. Okay, für die kleinen Viecher ist schon mal sehr angenehm mit dem Staubsauger. Aber wird jetzt nur wirklich neu, eher nur für die Geistpartikel oder was sind nutzen, falls es überhaupt für das ist. Bon voyage! I'd better eat soon. Dass sie nicht öffnen. Ah, das wird der Energiezelle, Junge. Gut. Zeitschriften. Ja, die muss man auch noch mitnehmen, die Putzschauer hier und da. Und muss ich jetzt mal an. Ja. Ausgeschissen und ausgepisst. Oh, was ist das? Sollte ich mal. Ich wollte es nicht herausfinden und doch will ich es herausfinden. Ah. Nein, es ist auf den Abfall. Dings, keine Ahnung. Nee, ich wollte es doch nicht wissen. Scheiße, keine Bandagen. Ja, ich hab schon hergestellt. Es hat schon im ganzen Ort immer so Stromleisten verteilt, aber das kann ich mir nicht sagen, dass der mit der ganzen Map. Schnell nutzen muss, zum irgendwie craften. Ja, irgendwie auch noch anders. Oder man wird doch hier auch. Batterie provisorisch, das mit dem Hebel, Steckleiste ermöglicht den Anschluss von mehreren Geräten an einem einzigen Steckdose. Kann an fast jedem Oberfläche montiert werden. Aha. Kann sogar herstellen. Steckleiste muss man machen. Mhm. Ah, okay. War eigentlich fast zu erwarten, aber ja, irgend auf eine Art muss man vorstellen, auch eigentlich mal so die auswärts benutzen. Aber momentan. Ah, ich setze mich erstmal im Chefsessel hin. Hä? Aber eben noch nicht rein. Clearance insufficient. Hacken erforderlich. Ah. Hier hoch. Etwas liegt in der Luft. Sei heute Nacht vorsichtig. Oh oh. Oh oh. Wenn wir das Portal geöffnet haben. Vielleicht. Das Portal war ja schon die ganze Zeit offen. Ja, okay, offen schon. Aber ist da weggeschaltet quasi. Ah. Macht mir aber Sorgen. Wie spät ist es denn? Du verdammtes... 4:20 Uhr. So, jetzt stirb mal. Inventar ist voll, okay. Ich habe noch einen Überlebenden gefunden. Hey! Setzen wir jetzt trotzdem. Dr. Regal. It's not my fault. I work on power cells, not portals. They take them into Silo 3 and I never see them again. Tagebuch öffnen. Was soll das? Vergisst. Es bringt. Also, das Menü bringt einfach überhaupt null. Okay, das ist irgendwie alles. Man hat noch geschwärzt. Im Gate E-Mail System gibt es wahrscheinlich weitere Informationen zu diesem Thema. Naja, keine Ahnung. Momentan richtig nutzlos noch. Das wird dann schon. Flieg, kleines Käferchen, flieg. Leere Spüle. Oh, Magazin. Das war da, okay. Mit dem größeren Büro. Storage. Nicht. Gar nichts hier. Also stellt sich die Frage, was habe ich jetzt geweckt? Aha, das wird das. Das schon gut möglich. Ich vermute schon, dass jetzt die Gegner da auftauchen. Für irgendetwas ist mal da. Na, was, Fatzki? Machen wir es weiter und machen wir jetzt Schluss? Ich glaube, wir können langsam. Also, ich komme jetzt nochmal zurück. Ich werde das mit der Stromliste nochmal anschauen. Und vielleicht, wenn es Nacht wird, mit dem Staubsauger. Aber im weitesten Sinn, nein. Können wir dann langsam schon Schluss machen. Ja, auch schon wieder Zeit vergangen. Okay. Oder Hilfe. Und dann schnell zurück. So ist gut. Sprinten, sprinten. Okay, das geht nicht. Dann 6 Uhr. Hallo. Hallo. Hallihallo. Stromleistung jetzt schnell machen. Ah, sorry. Knall ich dir einfach die Tür von der Nase zu. Wo jetzt das Zeug? Ah. Das da muss ich haben. Was war das andere nochmal? Ja, zuerst mal alles lagern. Was war das andere? Oh, oh. Was? Portale, gut auf, oder etwas. Bewaffnet dich. Ich habe mich bewaffnet. Bis an die Zähne. Ich habe mich bis an die Zähne bewaffnet. Was ist das? Ja, schließ mit. Ja, ich glaube, da kommt jetzt noch ein Gegner raus. Ich gehe mal fest davon aus. Ja, da kommt auch einer. Ah, Ja, das stimmt, ja. Aber doch nicht genau bei uns im Ort. Du, keine Ahnung. Was haben wir? 6:20 Uhr, 7 Uhr. Was ist mit dem Spiel Abend? Oh, nochmal. Nochmal ein Riss. Oh. Ja, ich weiß, es sind schon drei hier. Ja, ich weiß nicht, ob das gesund ist, wenn man da bleibt. Andererseits, wenn wir sterben. Ja, jetzt nicht. Oof, I need food. I need food. Ja. Heute Nacht nicht mehr. Brauchst du was essen? Ja, also, und sonst kann man halt das herausfinden nächstes Mal. Also, ich glaube, da ist mir vielleicht sogar am sichersten. Also, ja, das spawnt mir eh, aber. Wollen wir das wirklich noch die Nacht herausfinden, was da passiert? Die Frage stellt sich nur, erscheint sich das Ding jeweils, wo wir sind? Schließen wir uns da ein. Mach die Tür zu. Geht nicht. Fahrstuhl geht nicht. Okay, ich will nach Hause. Wir hatten nie durch das Portal sollen, ne? 7:40 Uhr? Ach, bitte, nervst jetzt los von dem Nacht 8 Uhr oder so. Ja. Aber es ist jetzt nur Übrigens, momentan hast du 3. mal die Karte dort oben angeschaut? Warte, da oben? Nein. Ja, da. Nein. So. Oh, was? Der ist super. Duper. Paui war da. Nur, ja, also bei mir sicher ein Abo dalassen, bei Paui, wenn du zuerst zum Mr. Pausplay schauen, dann könnt ihr auch gerne ein Abo dort lassen. Bekommt für eine Packung, was ist das? Chips, ein Loch oder was? Reckon I'm leaving here? Das I don't kann ich gar think nicht so. machen, sagen, Radio's ne? dead, half the doors are buggered, and now there's these little hoppy things everywhere. You're on your own. But look, Warning. if anything useful turns up, I'll chuck it into the machine over there. Clearance insufficient. Was? Da. Was ist jetzt Nee, mit der guck mal. Nacht? Hä? Ja, guck mal, Fatzki, was steht jetzt da? Ich war da ganz gleich. So, was ist jetzt mit den Dudes? Keine Ahnung. Groß ankündigen und dann nichts machen. Aber es sind nur die drei Portale. Aber jetzt müssen. Oh oh. Auf jeden Fall, Fatzki, da steht auch was. Ich kann nicht lesen. Metall. Ich kann einfach mal das Zeug wieder herstellen. Also ich wollte das ja auch schreiben, kann ich lesen, aber es geht nicht, es ist zu kurz. So, ich kann jetzt. Das sind eben die Tafel, die ich hergestellt habe. Das sind einfach so für Notizen. Aber die kann man hier theoretisch an die Kiste dran machen. Oh oh. Okay. Oh oh. Strom ist aus. Tut er jetzt was? Also es hat 3 Portale, also ja, so Risse gegeben. Ich sehe noch gar nichts. Sonst hat es ja nie momentan so Risse gegeben. Nee. So, jetzt ob jetzt irgendwo zu Dinge zu. Nein, nicht du. Ich will ihn nicht. Wo bist du jetzt überhaupt? Wieder oben. Richtig. Die Luft fühlt sich seltsam an. Oh. Und jetzt etwas? Und doch zurück. Nö. Was, die Größe? Nee. Ich penne mal eine Runde. Ein was? Portalraum hat begonnen. Portalsturm hat begonnen. Sturm. Oh. Es ist, glaube ich, gespawnt. Ja. Oder? Ja, Achtung. Nur klein, klein. Ist hinter dir? Müsste das nächstes kommen? Das war das zweite Ski. Ich mach jetzt nicht die Sache kaputt, oder? Das hat jetzt gerade kaputt. Okay, das Portal ist weg. Alle gemeinsam sind weg. Okay, es ist weg. Das ist auch Okay, hier hat's noch drei. Fühlt sich wieder normal an, okay. Aber die kann man jetzt ja hinter die Tür lassen. So, jetzt, oh, schau, da hat jetzt so eine Geist-Ding. Kann das jetzt einsuchen? Nein, man kann es gar nicht einsuchen. Kann ich schlafen wegen dieser drei? Okay, die Geist-Orbs kann man trotzdem nicht einsuchen. Die kann man trotzdem, naja, einsammeln und doch nicht. Oh, es krackelt wieder einer um. Haben wir etwas zum Essen um? Was zu essen? Warte mal kurz. Und wir jetzt drauf machen. Ah, nom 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 nom. Okay, aber Sofa, also ja, okay, ein Stuhl oder etwas wäre nicht schlecht, weil nur mit Sitz kann ich da ausruhen. Du schläfst mit offenen Augen, Fatzki. Ja, das ist habe ich mir angewöhnt, weil wenn du in der Nähe bist, wollte ich das können kontrollieren. Willst du was essen? Selber nicht unbedingt, ob du, ich hat jetzt dem, der da rumgekraxelt, wieder etwas gegeben, um einfach mal rauszufinden. Naja. So, also, einen Moment schnell. Was ich jetzt, Schluss? Ja, ich wollte jetzt aber noch eins wissen. Ich habe jetzt Steckleistung gemacht. Ich mache die mal hier an die Wand. Da kann man vielleicht ist das ein Drei? Das ist ein dreifach Steckdose. Da kann man jetzt holen mit der. Wo haben wir jetzt noch? Nein, da hinten haben wir Table-Dingens. Reparaturtisch trotzdem da an. Auf jeden Fall, wir müssen beim nächsten Mal ein bisschen nach vorwärts machen. Wir sind kaum vorwärts gekommen bis jetzt in den zwei Folgen. Ja, ich glaube, das wird etwa der Loop sein. Ich glaube, es geht nicht wirklich viel. Es geht sicher schnell viel weiter. Es geht auf mehrere Orten und alles. Also man kann jetzt hier reparieren und für auseinandernehmen. Und du kannst sogar noch zwei Sachen anhängen. Also man kann. Hilfe. Oh, Strom. Ja, warte schnell. Ich muss da. Okay. Erfordert Strom. Ja, habe ich doch jetzt dran. Ah, hier ist immer noch Nacht, oder? Ja. Nein. Ist nicht Nacht, sonst würde ja alles andere hier nicht funktionieren. Ach so, ja. Dann weiß ich nicht. Aha, aha, ich muss das dann selber auch noch Strom an, dem da an. Oder was? Hä? Jetzt muss ich der was. Hä? Der ist gut. Wartet Strom, hä? Nicht doch. Was muss der jetzt da? Hä? Okay, check jetzt gerade. Jetzt! Aber ich habe jetzt aber weiß jetzt nicht, ob ich jetzt einen Strom verbraucht habe oder ob ich da wirklich von der Steckdose, ja, Sinn wird's machen, Strom nehmen muss. Oh, Watzki, ich habe jetzt die Pekaris-Keule hergestellt. Die macht jetzt 40 Schaden anstelle von 8 von der Rohrkeule. Okay, wow, wie sieht's da innen aus, ey? Das heißt, wir müssen ein bisschen offscreen, ein bisschen fahren, also ein bisschen hier Farben und alles. Pekaris Helm habe ich jetzt noch hergestellt. Provisorische Armschiene, provisorischer Helm. Gar nichts. Heilspritze, aha. Ja, da haben wir, ja, trotzdem viele erreicht und natürlich wirklich auch noch lange nicht, aber. Okay, mein Charakter wird langsam durstig. Ja, dann machen wir fertig, machst beenden. Ah, und Trinkflaschen noch herstellen für dich mal irgendwann, damit du irgendwo unterwegs holen kannst. Aha. Oder trinken kannst. Tischbein. Moment. Ich weiß nicht, ob wir da einen noch haben. Ich kann es mal wegschmeißen. Vielleicht liegt es rum, aber ich glaube eher nicht. Kein Tischbein, wir brauchen ein Tischbein. Ja, hinter dir ist ein Tisch, aber. Nein? Kannst du mit der bauen? Nein, ich kann nur eins bauen. Okay, was brauche ich noch dafür noch? Klebeband und Tischtelefon. Ah. Ja, Tischtelefon habe ich jetzt genau alles auseinander. Also muss man die immer trotzdem noch behalten. Ja. Ja, ach, Kochstation könnte man eigentlich auch hier annehmen jetzt. Oder anders. Ah, ich jetzt schauen. Wo ist jetzt das Ganze? Wo sind die Klebebänder jetzt wieder? Ja, muss auch immer alle durchschauen, was dann. Da hinten in der neben dem Bett. Hä? Neben dem Bett. Ah, danke. Ah, ich habe den Schädel nicht. Schädel? Ja. Dramatik pur, Fatzki. Mhm. Wenigstens irgendwo Spannung herrscht. Ordentlich. Ist sehr langsam. Oha. Ist aber sehr langsam, guck mal. Ja. Ja, okay, es wird wahrscheinlich dann auch irgendwann noch schneller, je nach so wie oft es dann nutzt ist. Ja. Aber ja, das ist Ding. Hm. Na, gib mir mal Barry hier. Es wird ja gleich stumpfer Nahkampf sein, nehme ich mal an. Das Einzige, was ich nicht ausprobieren konnte, war ein Staubsauger. Was? Also nein, bei der Geistpartikel geht's nicht. Das habe ich probiert. Hast du ausprobiert? Okay. Hey, wieso bin ich jetzt die ganze Zeit am Säckeln? Hä? Jetzt Druck. Hä? Ah, irgendwie Autorun? Ja. Okay, easy. Ja. Meinst du, das war's mit der Das war's jetzt, hä? Craftopia? Feierabend. Nein, mit Labor Factory, nein, Factor, doch, irgend so. Abiotic Factor, hä? Genau, das war der Name. Ja. Ah. Ja. Danke fürs Zuschauen, BC, fürs Abonnieren, fürs Liken, fürs Kommentieren und genau, jo, yeah. Tschüss. Ah. Yeah.